einen ganz besonderen Gast ankündigen. Sie haben bisher schon jedes Mal einen Vertreter aus Frankreich hier erlebt und heute habe ich die große Ehre, Ihnen die Präsidentin der Manif pour tous aus Paris persönlich zu präsentieren, Ludovine de la Rochère. Herzlich willkommen. Bienvenue, Ludovine, à Stuttgart. Voilà, da ist sie. Liebe Ludovine, wir sind glücklich, dass Sie uns heute hier selbst die Ehre geben. Die Manif pour tous, das wissen Sie alle, ist ein bisschen das Vorbild für die Demo für alle. Wir haben ja auch diesen Namen übernommen und wir haben die Farben übernommen, die Fahnen übernommen. Und ich finde es ganz großartig, dass Ludovine heute hier ist. Sie wird Französisch sprechen und übersetzt werden wird es von Matthias von Gersdorf, der gut Französisch und Deutsch kann und der Sie jetzt hier dolmetschen wird. Vielen Dank. Chers amis, chers citoyens, courageux et libres. Liebe Freunde, liebe mutige und freie Bürger. L'Allemagne et la France, comme beaucoup d'autres pays d'Europe et d'Amérique, sont aujourd'hui confrontés à une idéologie. Deutschland und Frankreich, wie viele andere Länder in Europa und in Amerika, stehen heute gegenüber einer Ideologie. Cette idéologie qui remet en cause notre humanité, homme, femme, et tout ce qu'elle implique, à commencer par la filiation père, mère, enfant. Eine Ideologie, die unsere Menschlichkeit in Frage stellt, unsere Menschlichkeit bestehend aus Mann und Frau und alles, was daraus folgt, beginnend mit der Verwandtschaft Vater, Mutter, Kinder. Cette idéologie du genre ou idéologie de l'indifférenciation sexuelle qui se met en place depuis des années nous a paru tellement aberrante que nous ne pouvions pas y croire. Diese Ideologie, diese Gender-Ideologie oder Ideologie der unbestimmten sexuellen Identität, die seit Jahren etabliert wird, fanden wir so dermaßen absurd, dass wir sie nicht für möglich hielten. Pourtant, ce discours qui prétend que les identités sexuelles hommes-femmes ne sont que des constructions socio-culturelles et qu'il faut les déconstruire, ce discours s'installe aujourd'hui à l'école et dans tous les secteurs de la société. Doch dieser Diskurs, dieser Vortrag, der vorgibt, dass die sexuellen Identitäten zwischen Mann und Frau nichts anderes sind als gesellschaftliche, soziale, kulturelle Konstruktionen sind, die auch deshalb zu dekonstruieren sind, sehen wir heute, wie sie auch in den Schulen immer mehr etabliert werden. Et désormais, on parle d'identité de genre comme si elle pouvait remplacer les identités sexuelles. Und so spricht man inzwischen von Identität, von der Gender-Identität, als ob man die sexuelle Identität substituieren könnte. Mais, vous le savez, l'identité de genre n'a aucun fondement scientifique, aucun fondement objectif. Ce n'est que du ressenti, du subjectif, de l'impression. Aber wie Sie wissen, die Gender-Identität hat überhaupt keine wissenschaftliche Grundlage, hat überhaupt keine objektive Grundlage. Sie ist nichts anderes. Sie ist nichts anderes als ein Gefühl, etwas rein Subjektives, eine reine Impression. Seule l'identité sexuelle est objective, fondée, constructive
et j'allais dire fondement de paix. Nur die sexuelle Identität ist objektiv, hat eine Grundlage, ist etwas, worauf man bauen kann, und ich gehe noch weiter, ist die Grundlage des Friedens. En effet, comment les êtres humains pourront-ils vivre demain avec eux-mêmes et avec les autres s'ils ne savent plus qui ils sont, si leur personnalité est déchirée entre le biologique, le psychologique, le social, le culturel? Wie können die Menschen miteinander leben, wenn sie gar nicht wissen können, wer der andere ist, wer sie selbst sind? Wie kann man miteinander leben, wenn man die andere Personalität oder die eigene gar nicht kennt, wenn diese Persönlichkeit zersetzt wird zwischen biologischen, psychologischen, gesellschaftlichen und kulturellen Kriterien? Oui, vraiment, savoir qui l'on est et qui sont les autres est essentiel au vivre ensemble, aux relations sociales, à la société. Denn tatsächlich, wissen, wer der andere ist, wissen, mit wem er es zu tun hat, ist absolut notwendig für das Zusammenleben und für die Gesellschaft insgesamt. Oui, vraiment, l'être humain a besoin d'être en harmonie avec lui-même. L'être humain est nature et culture. Et nature et culture doivent être en cohérence, en harmonie. Ja, tatsächlich. Der Mensch hat das Bedürfnis, in Harmonie mit sich selbst zu sein. Der Mensch hat eine Natur und Kultur. Und diese Natur und diese Kultur müssen einen Zusammenhang haben. Et c'est bien l'objectif de l'éducation, que la fille s'assume pleinement comme femme et que le garçon comme homme. Et d'ailleurs, quand ce n'est pas le cas, on voit bien la souffrance qui en résulte. Und das ist auch das Ziel jeglicher Erziehung, dass eine Tochter, ein Mädchen tatsächlich akzeptiert, was sie ist. Das heißt, dass sie eine wahre Frau ist. Und dass ein Junge, ein Mann tatsächlich akzeptiert, dass er ein wahrer Mann ist. Und darüber hinaus, wenn das nicht der Fall ist, werden wir viel Leiden haben. Nous devons empêcher que l'école remette en cause auprès de nos enfants leur identité de garçon ou de fille. Für alle diese Gründe ist es absolut notwendig, dass wir verhindern, dass die Schule die Identität unserer Kinder in Zweifel stellt und dass sie nicht mehr wissen, ob sie Mädchen oder Buben sind. J'ajoute que l'idéologie du genre, qui considère que le fait d'être homme ou femme est sans importance, sans conséquence, est bien sûr l'origine de toutes ces revendications qui se développent. Le mariage entre personnes de même sexe, qui conduit à la procréation médicalement assistée pour les couples de femmes et à la gestation pour autrui. Ich möchte auch hinzufügen, dass die Genderideologie, die davon ausgeht, dass der Unterscheidung zwischen Mann und Frau keine Bedeutung besitzt, es kann nicht ohne Konsequenzen bleiben. Denn diese Ideologie ist die Basis aller Forderungen, die gegenwärtig im politischen Leben gestellt werden. Zum Beispiel die Ehe zwischen Menschen gleichen Geschlechts. Diese Genderideologie führt auch zur In-vitro-Fertilisation und auch zur Leihmutterschaft. Die Genderideologie insgesamt
führt uns zum Transhumanismus. Utilisant la technique, utilisant d'autres personnes, comme des femmes, des mères porteuses par exemple, ceux qui défendent l'idéologie du genre veulent transformer notre humanité. Ils veulent un humain qui ne soit ni homme ni femme et qui procrée des enfants en passant par la technique. Ils trichent avec la réalité de notre humanité. Indem sie die Technik benutzen, indem sie andere Personen benutzen zur Fortpflanzung, die Ärzte und die Leihmütter zum Beispiel, also diejenigen, die die Gender-Ideologie verteidigen, möchten eigentlich unsere Menschlichkeit verändern, transformieren, mutieren. Sie möchten ein menschliches Wesen, der in Wahrheit weder Mann noch Frau ist, und die Fortpflanzung der Kinder soll eben durch die Technik und durch andere Menschen als die biologischen Eltern stattfinden. Ils imaginent des êtres humains sans père, sans mère, sans filiation, sans repère, hors sol. Que de souffrances possibles. Sie möchten die Realität unserer Menschlichkeit betrügen. Und noch schlimmer, sie möchten ihre eigenen Fantasien einführen. Sie möchten Menschen einführen oder die Vorstellung von Menschen ohne Ursprung, ohne Wurzeln einführen. Ohne Vater, ohne Mutter, ohne Verwandtschaft, ohne Bezug. Denn sie glauben oder sie möchten uns glauben wissen, dass dies wird keine Leiden führen, aber das ist genau das Gegenteil, das wird zu großem Leiden führen. Mais je voudrais vous annoncer aussi une bonne nouvelle. En nous mobilisant contre cette utopie, en y mettant tous nos efforts et notre énergie, nous gagnerons. Aber ich habe auch eine sehr gute Nachricht. Wenn wir uns artikulieren, wenn wir uns mobilisieren gegen diese Utopie, wenn wir unsere Energie hier einsetzen, werden wir am Ende siegen. En France, vous le savez, nous luttons beaucoup. C'est difficile. Nous avons connu des échecs, mais aussi des victoires. In Frankreich, wie Sie wissen, haben wir sehr viel gekämpft. Und es war schwierig. Wir hatten so sehr große Niederlagen, aber wir hatten auch Siege. Nous avons freiné la diffusion de l'idéologie du genre que nos ministres voulaient inculquer à nos enfants. Ils ont été obligés de revenir en arrière. Wir haben auf breiter Ebene die Verbreitung der Gender-Ideologie gebremst, gestoppt und unsere Minister, die unsere Minister unseren Kindern eintrichtern wollten. Wir haben sie gezwungen, sich zurückzuziehen. Vous avez été nombreux à signer une pétition et qu'elle a été rejetée. Quel scandale! En France aussi, nous avons été 700 000 à signer une pétition. Elle avait été rejetée. Mais un an après, la justice française a annulé le rejet et a reconnu que notre pétition devait être prise en compte. Ich weiß, dass Sie eine sehr große Zahl von Unterschriften für eine Petition gesammelt haben und diese Petition wurde abgelehnt. In Frankreich auch hatten wir 700.000 Unterschriften für eine Petition gesammelt und auch sie wurde abgelehnt. Aber ein Jahr später hat die französische Justiz diese
Entscheidung eines Gerichts des Parlaments zurückgenommen. Die Justiz hat anerkannt, dass unsere Petition muss behandelt werden. Et donc il faut continuer coûte que coûte. Il ne faut pas se décourager. Nous sommes confrontés à une utopie, mais toute utopie a une fin. Und deshalb müssen wir weitermachen, koste es, was es wolle. Wir dürfen uns nicht entmutigen lassen. Wir kämpfen gegen eine Utopie, die wir besiegen müssen. Ne lâchons rien, tous ensemble, et en particulier français et allemands, nous gagnerons. Wir werden nicht nachgeben und nicht aufhören zu kämpfen. Wir zusammen, insbesondere Deutsche und Franzosen, und wir werden siegen.